Wenn jemand muss ins Lava gehen, dann bin das wohl ich. Im Fall schon, hä? Dem Fall schon. Irgendwie müssen wir gleich mal hoffen, dass wir Wasser bekommen. Hä? Hey Jungs, Ja, ich ich kann habe das schon mal da. einen Topf aufgestellt. Das ist der falsche Topf aufgestellt, glaube ich, im Fall. Was du brauchst, ist eigentlich das Barrel, nicht das. Ein Water Tank? Nein, das ist nicht das. Ja. Ich weiß nicht, ob Was du dort. Vielleicht kannst du dort Wasser reinschmeißen, aber das, was du eigentlich gemeint hast, ist das da. Ja, ich habe es auch gemerkt. Ja. Cobblestone, ja, sicher, ich kann Cobblestone machen. Hab ich gemacht. Ja, hast du genug Steinchen, oder was? Ja, voll. Vier brauche ich, oder? Mhm. Ja, voll. Also, Cobblestone. Soll ich jetzt mal öffnen? Wenn wir einen Rainmaker oder einen Spawn. Ah, wir können beides wieder. Also das Schwein will mal rein. Schade, dass die Quests nicht alle Quests bekommen. Wäre mir viel lieber. Hammer. Hast du Quest eingelöst schon? Die eine? Ja, habe ich. Die Frage, was mache ich mit einem Rainmaker? Ja, wie funktioniert der? Ja, eben, das ist die Frage. Ja, hast du einen? Gib mir noch mal. Ja. Warte, ich gehe jetzt gerade mal schauen. Oh shit, wir haben gerade einen Monsterbaum bekommen. Das ist scheiße. Shit. Was könnte das Problem sein? Oh, Also, zwei Sticks. wenn ich ihn ansetze, dann gibt es Regen Hey, und dann verschwindet das Teil, aber es Ja, nein, nicht. Explodiert, wenn es verschwindet. Ja, super. Das ist genau das, was wir jetzt brauchen. Also zuerst mal müssen wir ein paar von diesen Oak Barrels machen und dann müssen wir schauen, dass die auch gefüllt. Ah, zwei Wangen, oder? Ja, wir brauchen sie ja nicht für anders. Oder weißt du, Oh was können shit, wir das ist auch schon? noch ein riesiger Baum, Mann. Aber, sag ich, Hey, wer hat Feather Falling Boots? Wer kann dort raufklettern? Hä, was? Das Oh, nützt ja ich nicht. kann Feather Falling. Wieso willst du klettern? Musst du nicht. Ja, schau Ja, den Baum schau an. mal rauf. Ja, kannst du selber rauf channeln und nachher wieder oben runterholzen. Es ist aber nicht wirklich zu schlau zum Channeln, aber Oh, die hure Musik, jetzt fängt sie wieder an nerven. Ist sie nicht an. Musik und Sound. Nein. Wohl nicht schon. Was soll ich jetzt wollen machen? Ah ja, Inventar. Nein, nicht Holz. Ja, aber das aber die hure Rezepte suchen, ist hure mühsam die ganze Zeit. Ja, gewöhnst du dich dran. So, ich mache jetzt auf jeden Fall die Plattform länger. So viel, dass es noch hoffentlich kein Problem ist. Crops. Nein. Ah! Jawohl, ich habe jetzt einen Hammer gemacht. Jetzt nehme ich meinen Cobblestone. Zack. Hammer. Nein, geht Gravel. Sehr schön. Nein. Ah, Gravel ist gut, dann können wir Flint machen. Ja, ich habe gerade eine Quest, da komme ich nachher 4 Gravel über. 3, 4, 5, 6, 7. Wie viel Stein braucht die Furnace? 2, 4, 6, 8. Wir brauchen 15 Cobblestone, Jungs. Okay. Ja, dann. 15 Cobblestone. Dann Nein, können wir anfangen noch ein kompostieren. Stone Axe. Nein, ich glaube 17 sogar. Nein, 18 Cobblestone wollen wir haben. Oh, das reicht. Gibt es eine Möglichkeit, wenn man einfacher kann Dings, wenn man kann eine Schere machen kann, mit Eisen? Wie macht man das schon wieder mit diesen Dingen da? Da tut man einen Dirt produzieren da, oder? Ja, mit diesen Kompost. Holzbock. Mhm. Kompost? Ja. Wie kommen wir Kompost über? Mit Saplings im Moment. Besser wären Blätter, aber wir haben kein Dings, Wir haben keine kein Schere. Geysers. Nope. Also, ich nehme da mal die Hälfte von der. Wie mache ich denn da? So, Es ne? sollte eigentlich die ganze Zeit nur irgendwelche Saplings und Würmchen runtergehen im Fall. Ja. Ja, warte, ich schau schnell. Compost. So, den Rest mache ich nicht mehr. Gut. Ja, was ich? Benutze sicher kein Dirt zum Kompost herstellen, oder schon? Nein. Dann schreibe ich Ja, das das falsch. Nein, es ist Kompost. Da gibt es kein Rezept. Ah, das gibt ja, gibt's auch nicht. Nein, du musst einfach irgendwelches Grünzeug oder Ah, einfach keine dort Ahnung was. rein, genau, einfach reinfüllen, gell? Genau, ja. Bis voll und nachher warten. Acht Stück brauchst. Und by the way. Ah, Composting und nachher haben wir Dirt. Ah, hure gut. Ja, genau. Ich tue es da hinten noch ein bisschen erweitern, das gefällt mir nicht so. Können wir noch mehr von diesen Boxen da machen? Ich glaube, wir brauchen Dirt wie blöd, weil wir brauchen Stein wie blöd, um es zu shiftern. Aber warte mal, ah ja, genau, das ist echt gar nicht so schlau so. Ich habe übrigens einen Fehler gemacht. Ich hätte eine normale, runde Holz unten rein tun da. Wo, was? Ja, das ist jetzt einfach eine Reihe Halbslabs und es ist kein Holz drin und eigentlich hätte ich es eben normal Ja, Holz wir drunter sollten tun. genau die Plattform immer doppelt machen, wenn wir rausbauen. Beziehungsweise wir setzen da am besten einfach noch eine drauf. Where is the dirt? Wer hat den Dirt raus? Ich habe noch zwei. Ja, das ist nicht alles, nicht mehr. Mehr habe ich nicht. Ja, ist gut, wir verbrutzeln da die Oak Saps, hä? Ja, einfach, dass wir immer noch ein bisschen übrig haben, ja. Einfach nicht alle. Hat irgendjemand Also wo noch ist ein das bisschen der Holz? Dirt? Da nicht mal ein Dirt. Ja. Der Automated Da geht er. Chopper. Drinnen. Was haben wir Was noch? ist drin? Holz? Nein, im Crafting Table jetzt nicht mehr. So. Dirt. Jetzt im Crafting Table drin. Na komm, Da. nehme ich halt den Dreck, der da rumliegt, oder? Nein, wir brauchen den Dreck, Dennis. Du darfst nicht einfach alle Dreck brauchen. Was, wir können ja machen. Da hat's nochmal Ja, wir zwei. können wieder machen, das ist ja so. 7, so. Was machst du? Ist Wieder. jetzt grad. Wasserquelle. Etwas Geniales gefunden. Aha. Blumenkistchen. Äpfelbaum. Oh, nice. Aber ich hätte jetzt eher gedacht, dass wir schnell das Wasserzeug. Was hast du da? Ja, das kann ich jetzt eben auch gerade machen, aber ich gehe ein bisschen weg, weil ich weiß nicht, wie fest es explodiert. Aha, das. Ja. Brauchst du noch mehr So, Plattform? bitte nicht bei mir, hä? Nein, ich hätte genug. Mach sie einfach einfacher malen. So. Nein, haben wir jetzt wirklich Oh die Gott, Scheiß-Mod drin? Welche? Was für ein Scheiß. Wenn du viel vom Gleichen isst, dann bringt es nicht mehr so viel. Ja, das ist normal. Ja, das kann's geben. Gut, Äpfel geben eh fast gar nichts, das ist das andere Problem. Ja, jetzt hat man zuerst zwei aufgefüllt und jetzt hat man den halben aufgefüllt. Wo mache ich das? Also im Moment gerade die Teile da nicht brauchen. Welche? Aha, dort. Die Oak, die Barrels. Oak Barrels. Ah! Okay, Wow. nice. Das hab ich rausgemacht, Mann. Sehr gut. So, da brauchen wir jetzt das Kübeli. Wie viel Wasser kommt denn da noch raus aus diesen Barrels? Ja, einfach ein voller Kübel. Also wenn er 100% ist, dann können wir füllen. Ah geil, da können wir noch ein Infinite machen. Geht das nicht einmal? Ja. Sehr gut. Ah, weißt du, du hast mal. Guido, kannst du gerade etwas vorbereiten? Ich kann es mir helfen. Ein Infinite vorbereiten. Ja, sind die Pressure Plates, sind die noch irgendwo? Ich verführe die sicher sonst. Ich habe sie eben in die Pfanne nicht da zum Verführen. Guido, hast du noch Pressure Plates? Ah, ah. Ich habe sonst noch Holz. Da drin sind sie. Hey, hoffentlich längt das mit dem Regen. Sieht nicht so aus. Prognose Da 1 ist bei 54, 56. Da, Ja, ich bin Jawohl. jetzt am Abchecken. da. Da Dennis. wo? Da, wo? Da. Ah, da drin? Nein, unter dir. Habe ich es aufgenommen, oder? Nein, auf der Pfanne. In der Pfanne. Rein. Ich verwirre mich nicht so. Zuerst die Pfanne da. Dennis, komm mal, klar. Ja. Hallo. Hey. Wieso haben wir eine Hey. Furnace? Hat irgendjemand alle unsere Saplings gebraucht? Ja. Ja. Hat den Dreck gemacht, Guido. Aber es hat noch von allen. Hast Ja, du sie jetzt gefunden, Dennis? Schau da. Da. Ah, merci. Ah, weißt du was? Hey, ich muss das Ding zuerst führle. Nimm schnell, ich muss den Kübel doch zuerst führle, sorry. Hey, also. Jetzt haben wir die Steine wieder rein. Ups. Und Cobblestone tue ich in die Kiste. Nein, der Cobblestone muss rein, der Stein ist das Resultat. Oh, sorry, ich habe es verkehrt gemacht. Uff, also wir haben eine Wasserquelle. Yay. Cobblestone! Also Frage, Alles geklaut, tun wir da keine Lava regenerieren? Ah, der Water Tank hat. Da der frage mehr ich, Platz. Clay Block jetzt wirklich nicht gemacht. Doch, haben wir gemacht. User joined your channel. Jo, Butterbier. Hey Didi. Hey, yo. Ciao. Agrarian Skies, wir spielen wieder mal Minecraft. Nein, der Dings haben wir nicht gemacht, Singing in the Rain. Was? Was muss man da? Hä? Das haben wir doch. Warte mal. Hey, kannst du mir schnell zwei Dings geben? Zwei Steine? Cobblestone? Nein, voll nicht. Sorry. Echt nicht im Fall. User left your channel. Ich habe genauso viel gemacht, wie ich brauche für meine Quest. Ah, Und welche Quest machst du? Also warte, ich mach das Singing in the Rain Zeug schnell. Was? Schau da, Ich ich mache den Hammer. Stone Chop, da können wir nachher Bäume automatisch harvesten, dann haben wir mehr Saplings, mit den Saplings können wir Dirt machen und dort wiederum können wir nachher Cobblestone machen, also. So. Ja, A little bit of patience. Porcelain Clay habe ich noch. Was kann man aus dem schon wieder machen? Ein Unfired Crucible. Oh, nice. Da können wir Lava machen. Aber machen wir am besten noch nicht gerade jetzt. Ups. Ah! Okay. Nein! Wieso ist jetzt der Ist lustig Furnace kaputt Furnace, gemacht? Ja, ich wäre gut gewesen. Ich kann sie wissen. Lass sie einfach dort am besten. Ah ja. Ja, dann haben wir wieder zu wenig für den Ah. Job. Der Job braucht den Furnace. Oh ja, lass ihn schnell. Lass mich schnell den Crucible machen. Den Ja, Unfired mach. Crucible. Du hast ihn aufgepickt. Ich brauche ihn nachher auch schnell. Wenn ich darf. Dennis, du hast ihn aufgepickt. Dennis. Dennis! Du hast den Crucible aufgepickt für mich. Von mir. Du hast etwas in deinem Inventar. Hey, Wow! Hallo. Du hast etwas in deinem Inventar von mir. Unfired Crucible. Ja, Ja, genau, was ja. mache ich mit der? Im Furnace rein. Brauchst du die? Dennis, Dennis, du hast etwas. Dennis, du hast etwas. Ja, so Ah, läuft ich habe das an. Crucible von dir drin. Brauchst du die? Komisch. Yay. Also, jetzt könnte man einen Crucible machen. Ist es eigentlich speit ein Crucible eigentlich auch Funken? Glaubt. Da könnte man nämlich gleich mal einen Cobblestone Generator machen. Aber dafür Ja, aber bräuchten wir. Braucht man zuerst eine feuerfeste. Ja, shit. Das Bitte brauchen tu wir nicht vom Äpfelbaum die Blätter weg, gell? zu spät. Dennis. Zu spät. Was ist? Mein armer Äpfelbaum. Alter, du wirst immer leislicher, ey. Mein armer Äpfelbaum, habe ich gesagt. Habe ich auch nicht gecheckt. So an dem dran gewesen bist. Das ist ein Äpfelbaum, schau. Dennis. Schau. Schau, Äpfel. Ja, da wäre besser gewesen, wenn die Löpfel gewachsen wären. Ah, Habe ich einen Äpfelbaum gefällt, oder? ja, doch. Also dann ist der Äpfelbaum, ja. Ja, es sind zwei gewesen. Schau da, ich habe dafür etwas. Ah ja, genau, das habe ich auch gerade gedacht. Willst du eine Eichel? Ich gebe dir dafür eine Eichel. Also komm, gib. Hey, Charcoal. Da kannst du einen Äpfel haben. Merci. Ja, wo ist eigentlich die Pfanne an? Ist einfach verschwunden, ich glaube, die ist schon rum. Die ist immer noch dort, Ah, da. wo du sie angesetzt hast. Ich habe am falschen Ort geschaut. Also er ist schon mit dabei. Die Kerzchen. Ja gut, dann wie kommen wir am schnellsten zu einer feuerfesten Oberfläche? Was ist das feuerfeste Material, das wir am schnellsten überkommen? Wenn wir jetzt wirklich Stein? Darf ich jetzt da so ein Ding wieder brauchen, da? Zwei von denen? Ja. Oder zwei Dreck. Ja, wir haben jetzt eh unbegrenzt Wasser. Dirt. Wie leere ich das Zeug? Machen. Ah. Guido, Ja. da nehmen wir Oak Barrel. Okay. Ich glaube, du hast es aufgenommen. Was hast du genau gemacht, Guido? Ich habe das Dach Ah, dass gemacht. kein Wasser füllt. Okay, schlau. Wir müssen irgendwie reden. Ah, weißt du, was müssen wir unbedingt machen? Dings, Plattform, damit wir können unten zuerst mal Fischen. Abbauen und dass wir können genau entweder fischen oder etwas abbauen. Ich glaube, ich mache mal. Das kannst du machen. Ich mache mal Plattform. My Specialty. Ja, also ich habe den Wasser kann, also nicht mehr Dings brauchen. Will ich die jetzt? Keine Ahnung. So, lassen wir grad das Wasser da runter rieseln. Du, du, du. Du, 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 du. So. Nice! Nice was? Oh shit, Mit ich der bin... Watering Can kannst du la machen, dass Lava schneller fließt. What up, bitches? Hey, hey. Hättest du schon können schreiben. Ja, du willst Was? eh nicht Minecraft spielen, oder? Wir haben ja gestern gesagt, wir machen das und dann machen wir etwas. Nein. Und Dani wäre auch noch am Bad. Ist er rum? Ja, es bin ganz gut. User was moved out of your channel. Hä? User joined Aber your passt schon, channel. ich bin schnell drinnen mit Disney. Easy, Viel Spaß easy, noch, ne? easy, merci. User Hey. left your channel. Wenn wir langsam ein bisschen Dreck bekommen, dann könnte ich mal irgendwann eine Farm machen. Das Ja. könnte ich noch. Zum Beispiel, ja. Wenn wir schauen, dass wir... Das Problem ist, brauchen wir zuerst Stein, brauchen wir zuerst eine Farm. Ich glaube, wir brauchen zuerst eine Farm, weil wir sind sonst irgendwann am Verhungern. Ich bin jetzt dran. Ich nehme jetzt mal ein paar Würmchen, dass ich koche. Ja, aber du noch grad. Ah, fuck, wir haben jetzt den huere Dreck schon wieder an da. Er hat meinen Dreck geklaut. Keine Ahnung. Dennis! Ah, das kannst du auch machen. Ich habe sonst noch mal eine Plattform im Fall da unten angefangen. Ja, ich kann jetzt dann endlich weitermachen mit meinen Quests. Sind ja durch da mit der Cruise, mit meinem Ding. Wer ist da am Charcoal machen? Ich brauche allgemein jetzt einfach ein Charcoal für Licht. Ja, ich kann jetzt so einen Tree Chopper machen und dann können wir endlich Dreck machen, dann können wir wieder Stein machen, oder? Das ist gut, ja. Das ist eine Idee.